bitte emol gut ausschauen. Ha, Scheiße, 's hat klingelt. Soll ich 's Mikrofon holen? Was is dann? Hör mol auf, du Fettsau. Ja, den hab ich lang nimmer gesehen. Ja und? Und was wollts jetzt zwo wieder da? Ja, en Alkohol trinken. Gibt's ja net. Den muss ich net Auto fahren. Warum hast du vor was zum Trinken? Ja, dann ab. Aber halt mal, halt mal, halt mal, halt mal, halt schlappen. Weitergehen mit, so gut, haben wir angehalten, alles klar und stopp. Super gemacht! Ja, jetzt trinken wir schon mal einen Schnaps. Ui, was is dann das für einer? Eine gute Farb und das heißt, wir können uns heute volllaufen lassen. Ich kenn mich nicht mehr aus, Alter. Miau. Bin ja gerade erst heimgekommen. Vollkanone. Ja, grüß dich, Hansel. Servus. Siehst, das ist ja voll Mongo, wo ich mich immer volllaufen lass. Servus. Ja, bitte. Grüß dich. Servus. Wie schaut's aus? Können wir noch was fressen, weil du schaust aus, als würdest du gleich verhungern. Wie kann das sein, dass der voll ist? Ah, sauft immer so viel, absurd da ist. Na, eigentlich nur an Tag, die wo mit Tag aufhören und am Mittwoch. Ja, Alter, und das macht ja alles. Das ist ja noch gar nichts. Du musst noch mal sehen, wenn er sein Gewand reißt und vor alle Leute rumschreit: „Gibt's mir Zigaretten, ich fühl mich so nackert.“ Glaubst mir, du Fettling, da saust du dir in deine Hosen rein. Und außerdem warst du nie richtig super, wenn du dich noch nicht eingesaut hast.